Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Re-Ra-Rough mit dem guten Mano. Hallo. Ah, schau mal, das is schon wieder Insel. Ja. Aber Insel bringt uns grad aktuell net viel. Ja. Schon is a Tonne Fischies gefangen da. 1 ton of fishes. You know, that's massive viel. Ich kann jetzt Bunnyhop machen. Was? Oh, unsere Tiere schauen so traurig aus. Willst du ihnen nicht helfen? Doch, ich mag ihr ein neues Zuhause bieten. Aber ja, nicht mehr Holz. Ich bin grad am Umbau. Dann geht's ja auch wieder gut. Ja, Holz wird langsam Mangelware. Ja, aber dran. Is wieder a bissel was drin. Ich spekulier grad, ob das da a gute Ding is. Ich glaub, unser Treibstoff is gar, ich füll einmal noch. Ja, tun wir mal ein wenig sei. Musst aber wieder starten, glaub ich. Da drüben is a Insel, a rote. A rot? Und da is noch nicht viel um. Soll ich die mitnehmen? Blub. Können wir? Kann man Schatzsuche drauf machen. Blub. Okay. Blub. Hau ich mal schnell geschwind rein. Oh, jetzt bin ich wieder runtergefallen. Egal. Muss einmal geschwind Pflanzen wassern, weil sonst ist's aus. Die werden alle hin. Was haben wir gelernt? Das hat keinen taugt nicht. Der Wildsau muss draußen bleiben. Ich bin ausgesperrt worden. Fix. So, das muss aber einmal gelangen. Was sagst du denn jetzt zu meinem Gehege? Ja, es ist wunderprächtig. Er hält nichts davon. Das ist die ehrliche Antwort. Na, es schaut gut aus. Besser wie vorher, oben zusammengefegt. Backel. Ah, weil ich die Gutste von die Guten bin. Der Gutste von die Guten. Oh, Teppich. So, nehmen wir mal das Rad auch geschwind mit. Ich bin da mal weg. Achso, das hast du eh noch, ja. Weil jetzt kann der Mando auch schon Schatz suchen gehen. Ich bin der Schatzsucher-Mando. Magst du uns die Viecher vielleicht noch etwas einhängen? Oh, mein Ding ist kaputt. Oh Gott. Oh, da ist was. Hey, hey, da bleiben. So, kack. Ha! Perfekt. Ja, unsere Honigproduktion läuft auf Hochtouren. Das ist der Wahnsinn, das, wenn ich gesagt hätt vor einem halben Jahr, das hätt mir keiner geglaubt, dass das so laufen wird. Das Großgewerbe. Das Großgewerbe. Willst du mich verkackeiern? In der Regel ja. Es ist genau da oben. Super. Mann, du kannst mal die Handbrems sei, oder? Ja. Ein Anker? Ja. Eigentlich ja nicht. Ich hab Totem gefunden. Was, du bist lustig. Ich hab den Anker angerissen. Oh, das wird jetzt kritisch. Also entweder du fährst nochmal her, oder? Ja, ich komm zu dir. Ich hol dich. Ich seck nur so davor vor und denk mir so: Okay. Ausgesetzt in der Wildnis, oder wie? So ungefähr. Jetzt mit Bear Manuels. Wieder neie Barrels. Easy. Na, ich hab Tiki-Taka-Totem gefunden. Ein Tiki-Taka. Ja, Kiki-Kaka. Kann ich dann gleich aufstellen. Ja. Sonst hast du nix gefunden? Titan oder so? Traum? Nein. Wie denn überhaupt? Meer. Also du kannst jetzt wieder in dei Holzkiste leischauen, da wird jetzt nimmer gar so schlecht wie vorher grad noch. Auf die ist wieder einfach ein Verlass. Sag ich. Hier kann alter Holz mehr setzen. Auf gar keinen Fall. Guckst du, 250, 250. Was? Steht der Mann am Markt. Guckst du, 250, 250, neuwertiger Junge, heute billig, morgen teuer. Neuwertiger Junge. Das da, das da. Titanbarren war mol nicht schlecht. Ich hab die letzten eingeschmolzen, die dürfen jetzt dann fertig sein. Ja, da. Oh. Oh mein Gott. Den kann man aufstellen, aber weißt, wo der hinkommt? Da ist schon ein Ort dafür. Was? Schau mal. Kann grad nicht. Das ist noch mächtig, mächtig deftig am Schau. Wo bist du? Da, bei den Tiere. Oh. Oh, da haben sie Angst davor. Ach so. Okay. Ich glaub, da woanders hin, der Tiki-Taka. Da ist schon wieder so eine Insel. Gibt's da wieder einen Tiki-Taka? Mandu? Ja. Ich hab da was. Was denn? Bist du besoffen? Was ist denn das? Was ist das? Unser Ladegerät. Ah, I see what you did there. Wir können unsere Batteries laden. I see what you did there. Ja, schon langsam wird's. Schon langsam, aber sicher. Oh Gott. Musst du tischen. Da ist die Insel voraus. Muss ich so da tischen, da tut sich's ja vertrieschen. Was? Genau. Jetzt zwar ein bisschen auch noch, sowieso wurscht. Denk mir's. Hab jetzt wieder einen Schmarrn verzählt. Kannst du eigentlich mit Eier kochen? Bissel was. Okay. Also ja, kann ich. Aber ist halt nicht so effektiv wie Rührei in der Früh bei uns in Sonntag, fünf Eier eingehauen und dann wird schon gegessen, sondern mal so ein Ei oder zwei Ei höchstens. Da ist eine größere Insel, die nehmen wir mit. Und fahren mit. Ah, oh, Händ gehaut. Gott, jetzt dreht er durch. Händ gehaut am Mikrofonständer. Am Ständer hat er sich noch gehaut. Am Mikrofonständer. Er hat Ständer gesagt. So. Wie war's denn, wenn du immer einmal die kleine Mini-Hütt noch reißen darfst? Da darf wahrscheinlich auch noch ein Haufen Material rausgehen. Ja, ja. Ja. Was, ja, ja. Ja, so viel zum Tor. In der Backlauf macht er. Trifft der nicht. Oh, wir können einen Globus bauen. Weltkugel! Mei, macht der rund an ein scheiß Wohnzimmer, sag ich dir schon. Das ist das nächste Projekt. Jetzt haben wir so viele Deko-Sachen, da kann man eine ganze Wohnung bauen. Weißt du, so eine Schiffskajüte, so eine große Kajüte. Deswegen möchte ich ja unsere Tiere da hinten haben, weil da haben sie gut aufgehoben. Oida, des is e große Insel, do kannt vielleicht de Titanenschatz drauf sei. Ja, deswegen fahre mer hie. Und dann dort so e Absperrung mache und dann kannst in den Balkon außergehe, des is dann des do alles und, oh, des wär cool. So, abgebaut. Zwo Stacks Holz. Nice. Nice to meet you erstmal. Nice to meet you. Ankerlichten, bitte. Was? Ja, noch kein Platz net dafür. Ja. Ich steh jetzt dann einfach emol kurz daher. Ah, is gut aufgekommen. Es is nur e Provisorium. Der gefällt mir. Nur Provisorium. Dann loss mer dort. Ich glaub, des tun mer nimmer weg. Ab auf die Insel, ab ins Radar. Schaue mer mit unsere Machtmacheten, ob do ebbes is. Oh, es piept schon mal. Piepe is gut. Hammer mir en Wassertank? Ja, mal geschwind googeln. Freshwater or saltwater? Okay. Water pipe and water tank. Bitte? Water tank. Sehr unvorteilhaft. Is another item in Raft. Ja, und wo krieg ich des her? Wahrscheinlich auf der letzten Insel, die wo mer jetzt noch dann erkunden müssen demnächst, wenn mer Zeit haben. Des tun mer demnächst dann emol. Okay. So. Was passiert, wenn ich do Salzwasser rein tu? Oh, ja, dann verrecken Viecher vielleicht. Mir haben jetzt zwo Batterien geladen. Do gelangt Salzwasser. Hops. Zum Bewässern gelangt Salzwasser. Wundert mich direkt. Ja. Aber es funktioniert. Titanerz, Kupfer, Schrott. Okay, und was? Was is denn des? Des is noch net einmal ins Deutsche übersetzt. Haben sie etwa noch ein paar Problemchen? Octohang. Octohang? Octohang? A remnant? What is, was is denn des Wort? Remnant. A remnant of mysterious collective. Wahrscheinlich ein Teil einer mysteriösen Sammlung oder irgendwie sowas in der Art. Ja, wahrscheinlich ein sammelbares Item für Platinspieler. Dein Papa. Ah, der tut des net. Na, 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 na. Der spielt nie ein Spiel auf Platin. Na, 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 na. Besonders net Dark Souls. Na, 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 na. Ah, ja, schon da. Na, kein einziges. Noch kein einziges. Gold war mal das höchste, aber Platin, nö. No. Mama net! Ja, ein paar bestimmte, die wo ich so gut gemacht hab. Ich komm wieder. Ja, wahrscheinlich Final Fantasy. Ich weiß grad net auswendig. Und was habt ihr für Spiele auf Platin durchgespielt? Manuel weiß grad net. Also auf alle Fälle Uncharted 2 und Uncharted 3 auf Platin, definitiv. Ernsthaft? Hast du die so viel gespielt? Boah, das sind Spiele, die haben Platin-Trophäe wert. Ich hab noch nie einen Uncharted-Teil gespielt. Todsünde. Ah, was soll ich machen? Na, Leit, was soll er machen? Let's Play Stream? Ja, ich mein, hat er gesagt, ne? Hat er gesagt. Wo is denn do Titanbon hitta? Schot's halt die annern Bon dazu, oder? Alle verbaut. Alle verbaut. Ach so, okay. Na ja, dann neie Dings hitta. Ich tu aber en Batterien oder wieder. Batterien kemmen übrigens aa in Treibstoffding ei. Ja, ich leg den Anker wieder, bis dass ich emol en Platz hab für en Anker. So, was bist jetzt du? Kann ich mit dir was? Ah, ich kann das aufhängen. Wo hängen mer denn das auf? Das Mysterious Collective. Passt das do irgendwie gar nimmer. Ich glaub, unser Kich muss wandern nach oben. Cool. Ja, kenne mer aa. Mir kenne umbauen, wie mer mögen. Ja, ich weiß schon. Aber dann häng ich das Rezept do jetzt nimmer auf. Ah, scheiße, muss ich, weil do is kein Platz mehr. So. Halt ein neues. Mieszeig, das kenne mer, glaub ich, noch essen. Ich hätt noch en dritten Reiniger. Ich bau en einfach um do her. Ein Reiniger? Lupis hab ich noch. Also, bald is soweit, dass mer Schrott tauchen gehen müssen. Das kann ich ja bei der nächsten Insel mal machen. Kannst es du aussuchen und ich dabei tauchen. Dabei da umeinander hupfen, hab ich schon wieder die Hälfte vergessen, wo ich einsortieren muss. Weil das is wieder herum. Jetzt wird's aber schon schön lichter. Wir haben da so viel Löcher in der Deck. Ja, ja, das wird noch anders. Tu dich nicht runter. Wir haben übrigens jetzt drei Hobby. Wo kommt das dritte her? Wo ist der Sauhund? Oh ja, keine Munition. Sollte mer vielleicht mal gescheite Waffen bauen, ha? Ja, war nicht schlecht. Weil das da herum voll Platz. Aber ich mag nicht schon wieder Schrott verbauen. So is das da. Seili, Metalli und Holzi. Wunderbar. Holzi, Holzi, Holz. So is. So und nicht, Andreas. Was is mit dir? Warum? So und nicht, Andreas. Dann is er noch voll stolz. Ja, soll ich jetzt da nicht stolz sein drauf, du? Drauf, du. Nicht wirklich. Oh, Pluggy. Ja, was tun wir denn dann die nächste Zeit noch? Machen wir was, was Zuschauer nicht mitkriegen? Wahrscheinlich schon. I don't know. Sollte mer vielleicht noch verzählen. Wir werden schauen, dass wir noch ein wenig Material sammeln für die zukünftigen Folgen. Ah, was? So ungefähr, ja. Eine rechteckige Bank. Genau, wir werden die Story noch nicht weiter da, das sehen wir dann erst in der nächsten oder übernächsten Folge. Und dabei werden wir wahrscheinlich Material sammeln, dass uns aber nicht mehr die ganze Zeit hungert. Irgendwie so, ja. Warum hungern? Nach Holz. Achso. Haben wir schon wieder zwei Metallbarren. Geil. Ah, Titanbarren. Ja, da war ich fleißig. Die lebt der Lachs. Aber anders, du. Ja, mei. Was soll ich machen? Es ist einfach aktuell ein wenig so ein Ding, dass wir auf einem Punkt stehen. Ich möcht gern alles umbau. Das ist einfach mein Ding grad im Moment. Und das dauert halt einfach seine Zeit. Das Material haben wir nicht dafür. Das Material ja, deswegen dauert es seine Zeit. Lang, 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 lang ist's her. Deswegen bauen wir so teils um zwischen die Folgen und sammelt man Material, dass wir dann in der Folge wieder das machen können. Yes. Und da ich grad seh, mir semmer eigentlich schon wieder an dem Punkt angelangt. Deswegen hab ich's vorher angesprochen. Was eigentlich schon wieder gut Ende is für heit. Gut, Eiderbichel wahrscheinlich, ja. Gut, aber dann schauen wir uns das gute Floß noch ein bissel an. Das is jetzt wirklich, mittlerweile wird's wunderschön. Unsere Tiere haben so richtig Platz mittlerweile. Die fühlen sich so richtig wohl, die mögen alle nur nach außen und kennen's nicht, die verstecken sich. Aber mir is wurscht. Gut, und dann bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Liken nicht vergessen und dann, wie gesagt, Montag geht's weiter mit einer weiteren Folge Raft. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.